Kenia steht für Leo, seine Liebste Florence und Töchterchen Hazel ein Abenteuer an. Es geht nicht bloß an den Strand. Give me your hand. No, me. Ich meine Tochter. What a name. We have to go here inside. Palmen, Strand, Wasser. Was will man? Meer. Und das Meer wird heute erkundet. Das wird ein Spaß. Ich persönlich habe ein kleines bisschen Angst vor dem Wasser. Aber es wird Spaß machen. So eine Bootsfahrt, die ist lustig. Und in Sachen Lustigkeit steht Leo der Fahrt um nichts nach. Um gar nichts. A shark. You have seen the shark. Oh. Hai ist keiner in Sicht, aber Wasser. Und zwar auch im Boot. Da wird nicht Schwimmer Leo mulmig. But we have no. This one for swim. So good. I can't swim. Ich hab gedacht, wir kriegen ein Schwimmessen. Aber nach der Frage für die Tochter Schwimmessen, hat dann noch nicht gekriegt, ja. Aber ich habe mich irgendwie sicher gefühlt. Weil Schwimmer sind auch dabei. Ich kann ein bisschen schwimmen. Wenn was passieren sollte, würde ich ihn natürlich retten. Ich kriege erst eine Panik, wenn das Wasser über 2 Meter ist. Das heißt, wenn ich aufstehe und ich bin kein Ding nicht. Ich kann nicht mehr Luft tun. Und da kriege ich die Panik. Keine Panik auf der Titanic nötig. Tochter Hazel steigt auch nicht ihm gerade aufs Dach, sondern dem Boot. Und so haben Leo und Florence etwas Erwachsenenzeit für sich. This is love. Oh no. No me, no me. Löwe Leo wäscht zwar seine Pranken in Unschuld, ist aber ständig auf Pirsch in Sachen Florence. Wow. Bisschen Gaudi. Und seine Gaudi lässt sich Leo auf der Zunge zergehen. Leo und Family auf Tour mit dem Glasbodenboot. Weil Leo halt immer wissen will, was drunter ist. Wow. Ganz unten drunter gerade eher mau. Where are the fish? We don't see. You want to see fish? It's here, the fish is here. Here now is no fish here. What do we look? Here, just looking coral. Is the house for the fish? Inga is in the house. Yes, here is another one. The fish have a house in Africa. Yes, here. The house. This is the house. Yes. This is a very crazy fish. Sachen gibt's verrückt. Noch verrückter wäre nur, würde Leo mal einheimische Kost essen. I'm hungry, I want to eat. Yes. The Schnitzel. You want to eat? Huh? You want? This is yours. Yummy! Yummy! Schnitzel! Schnitzel! Lecker Schnitzel! Schnitzel geht immer! Even we are school and we go with it, we're gonna with your hands. Yes, you have to eat that. This Ugali, this is traditional here. Yes, and this is, I know it with the hand. Yes. Da wird automatisch mit den Fingern gegessen. Das Ugali, das wird genommen und den Spinat oder die Bohnen, was dazu haben, das wird so gemischt mit denen und dann im Mund gesteckt. Aber warum Ugali, wenn es doch auch Schnitzel gibt? Schnitzel für alle! Also nicht für die Fisch, aber sonst alle. Florence, I want to give him the Schnitzel. You ask him, give him on your lagoon.
This is a chicken with meat, yes? Make, in my country, you make, we make it so. This name for this meat is Schnitzel. The meat? Yes. I won't hear from you. Schnitzel. Schnitzel. Oh, wonderful, wonderful. You are welcome. I see trees of green, red roses too. Wir werden heute gut schlafen, weil wir haben eine Menge mitgebracht. Die Kleine hat schon am Bodeck, ist schon am Bodeck geschlafen. Für die war das irgendwie aufregend und anstrengend. Aber es hat passt, ja, ein wunderschöner Tag, muss ich sagen. Wunderschön. Obwohl nicht ohne Panne, aber das gehört für Leo zum Tag dazu. Am Schluss noch was schieben. Die sind mit dem Motor Ding nicht mehr runtergekommen. Ja, jetzt haben sie es aufgekommen und dann sind sie stecken geblieben. Und da habe ich einen geholfen, dann aufgeschirmt. Ja. In my country, you do this with the car. Uh-huh. When you have no petrol, yeah, you must put it. Ich weiß, dass die Afrikaner hilfsbereit sind. Die helfen dir, auch wenn du eine Panne hast, die stehen sie zur Verfügung. Warum soll ich da nicht ausstehen und helfen? So ist er eben. Er hat ein gutes Herz. Er hilft gerne. Das ist sehr abenteuerlich. Wow. Ich werde mich heute auf die Nacht revanchieren bei ihr. Mit Schlafen. Ja, ich muss mit meiner Frau schlafen. Ich kann nicht getrennt schlafen. Ich muss halten, kuscheln, ja, das muss drin sein.